Hallo und herzlich willkommen in der Libubble. Wie schön, dass du mit dabei bist. Heute gibt es wieder ein Märchen, das bisher noch nicht auf YouTube erschienen ist. Es heißt Der Zauberfaden oder Blondhärchen und Krauskopf und ich bin mir ziemlich sicher, dass du es bisher noch nicht kennst. Ich freue mich schon auf deine Kommentare unter dem Video und wenn du bisher noch nicht abonniert hast, dann mach das am besten jetzt noch. Und dann würde ich sagen, mach es dir bequem wie immer und ich wünsche dir viel Spaß. Krauskopf und Blondhärchen Wo der Wald Licht wird und im Frühling die wilden Rosen blühen, steht ein kleines Haus. Auf dem Dache wächst Moos, durch die Fenster scheint die Sonne hinein und drin wohnte Großmütterchen mit Blondhärchen. Den ganzen Tag lief Tripp-Trap die Kleine singend umher, bis in dem Häuschen alles so blitzblank war, wie Großmütterchen es gerne hatte. Und abends trug sie ihr Spinnrad herbei und spann den langen, blonden Faden, der fast so blond war wie ihr eigenes Haar. Und wenn sie fleißig das Rädchen drehte und das Fädchen netzte, dann erzählte ihr die Großmutter, die eine kluge Frau war und viel erlebt hatte, von der weiten Welt da draußen, die so groß und so schlimm sei. Aber der Pate, der ganz allein mitten im dunklen Wald wohnte, der sei gut. Und wenn sie sich einmal keines Rates mehr wüsste, solle sie zu dem gehen, der würde ihr schon beistehen. Blondhärchen blickte mit ihren großen blauen Augen von der Schwelle ihres Häuschens in die Welt hinaus und fand sie so sehr schön, soweit sie nur sehen konnte. Sie wunderte sich über Großmutters Worte und sang mit ihrer süßen Stimme ein Lied, das hatte sie von der Nachtigall gelernt. Und sie freute sich schon darauf, wenn sie wieder einen Korb mit blondem Flachsgarn ins Dorf bringen könne, zum Weber. Der behielt einen Teil für sich und von dem anderen webte er Linnen und Gewand für sie und ihre Großmutter. Dann lief Blondhärchen mit eiligen Schritten triptrap sinkend den Hügel hinab und der Bach sprang als munterer Weggeselle nebenher. Und den Hügel drüben herüber pflügte wohl gerade Krauskopf des Nachbars Sohn mit seinem Gespann Ochsen. Und wenn sich die beiden Kinder unten trafen, rief er seinen Ochsen Hühe zu. Dann wussten sie, so dumm sie auch aussahen, dass sie nun gute Weile hätten und fingen an, das saftige Gras am Weg rein abzuzupfen. Krauskopf aber gab Blondhärchen die Hand und schaute ihr in die Augen. Und sie lächelte ihm zu, das hatte sie von der lieben Sonne gelernt und wusste ihm viel zu erzählen. Sagte sie endlich, ich muss eilend ins Dorf, damit Großmutter nicht so lange allein ist. So wussten die Ochsen, dass es mit der angenehmen Rast ein Ende habe, schüttelten die dicken Köpfe und brummten Mo und Krauskopf rief Rott und pflügte mit ihnen wie der Hügel an. So verging die Zeit. Die beiden Kinder wurden immer größer und stärker, Großmutter wurde immer kleiner und schwächer. Und zuletzt kam sie zu sterben. Als das arme Blondhärchen da sogar herzzerbrechend schluchzte, schlug Großmutter noch einmal die Augen auf, tröstete es mit schwacher Stimme und sprach, Du bist immer ein gutes Kind gewesen, liebes Blondhärchen, und darum wird es dir auch im Leben gut gehen. Ich habe mir gedacht, du solltest des Nachbarnsohn Krauskopf heiraten, und wenn du einmal nicht aus noch einweist, dann gehe zu deinem Paten im dunklen Walde, der wird dir beistehen. Dann schloss sie die Augen, tat noch einen Seufzer und war tot. Das arme Blondhärchen weinte bitterlich, grub mit Krauskopf ein Grab unter dem Rosenbusch, wo im Frühling die Nachtigall sang, legte Großmütterchen hinein und begoss es mit ihren Tränen. Krauskopf aber sagte, sei getrost, Blondhärchen, ich bin ja bei dir. Großmutter hat dich lieb gehabt, aber ich hab dich noch tausendmal lieber. Blondhärchen nickte und sprach wohlgemut, Großmutter hat nach dem Sterben gesagt, wir beide sollten uns heiraten. Da zog Krauskopf ein langes Gesicht und meinte, mit der Zeit pfickt man Rosen, wir sind beide noch so jung und ganz arm, wir müssen warten und Geld verdienen. Es gibt so viel Gold in der Welt, ein wenig davon könnte uns glücklich machen. Da wollten Blondhärchen vor Schreck schon wieder die Tränen in die Augen steigen. Aber sie schluckte sie hinunter, blickte auf das Ehrenfeld, das in der Sonne wie eitel Gold glänzte und sagte, sieh doch nur hin, Krauskopf, Gold, soweit du sehen kannst, und mein Flachsfaden glänzt auch fast wie Gold. Er lachte und schüttelte den Kopf. Solches Gold meine ich nicht, aber schon recht, spinne du nur fleißig weiter an deinem Rädchen, und wenn du dein ganzes Häuschen mit Goldgespinst angefüllt hast, dann komme ich wieder, alle Taschen voll Gold. Lass mich mit dir gehen, bat Blondhärchen, ich will auch ebenso große Schritte machen wie du. Er aber sprang davon, schnitt sich unten am Bach noch einen derben Stecken ab und lief in die weite Welt hinaus. Blondhärchen schaute ihm trübselig nach, aber sie war ein tapferes Mädchen und dachte, sie wollte nur gleich mit dem Spinnen anfangen, dann wäre die Wartezeit am ehesten zu Ende. Und sie trug ihr Rädchen unter den Rosenbuschern Großmütterchens Grab und drehte es fleißig. Und als es Winter wurde, trug sie es in ihre Stube, kaufte sich eine Lampe und spann bei deren Schein die halben Nächte hindurch. Als der Frühling wieder kam und die Rosen blühten, sang sie mit der Nachtigall um die Wette und lächelte vor sich hin. Denn ihr Herz war leicht geworden bei der Arbeit. Und in ihrem Kämmerchen lag das Goldgespinst bis unter die Decke. Rüstig spann sie weiter, jeden Tag und alle Zeit, Sommer und Winter. Und als der Frühling abermals ins Land kam, mit Nachtigall und Rosen, lag auch in der Küche das Goldgespinst bis unter die Decke. Nur der Herd war frei, wo Blondhärchen ihr Mittagessen kochte, und ihr Bett am Herde, wo sie schlief. Da setzte sie sich auf Großmutters Grab, faltete die Hände im Schoß und wartete auf Krauskopf, denn sie dachte, jetzt müsse er heimkommen. Ihr ganzes Haus war ja mit Goldgespinst angefüllt, wie es ihr geheißen hatte. Die Nachtigall sang, baute sich ihr Nest und hörte dann auf zu singen, all dieweil sie ihre Jungen füttern musste, die furchtbar hungrig waren, immer die Schnäbel aufsperrten und nach mehr schrien. Die Rosen dufteten Tag und Nacht, und Blondhärchen saß auf Großmütterchens Grab und wartete. Die Tage wurden länger und heißer, den jungen Nachtigallen wuchsen die Federn, das Nest wurde ihnen zu eng, und sie flogen davon in die weite Welt. Blondhärchen schaute ihnen nach, saß auf Großmütterchens Grab und wartete. Die Blätter an den Bäumen färbten sich jetzt gelb und rot, der Herbstwind riss sie herab und trieb sein Spiel mit ihnen, die letzten Rosen verblühten, und Blondhärchen saß auf Großmütterchens Grab und wartete. Aber als der Winter mit klirrendem Schritt und grimmigem Forst im Eispanzer daherkam, da dachte Blondhärchen, »Jetzt dauert mir die Geschichte zu lange. Ewig kann ich doch nicht hier sitzen und auf Krauskopf warten. Ich würde ein Eiszapfen werden, und das hätte keinen Zweck. Es ist besser, ich gehe zum Paten im dunklen Wald, der wird mir beistehen, wie Großmütterchen es verhieß.« Und sie nahm ihre Lampe in die Hand, um sich im dunklen Wald zu leuchten, wenn es Abend würde, und sie schürzte ihr Kleid. Da murmelte der Bach, der in der Winterkälte faul und schläfrig geworden war, »Mitten im Wald, mitten im Wald, wo meine Wiege steht, da wohnt der Pate.« Sie neckte ihm zu. »Schönen Dank, liebes Bächlein«, und sprang davon, immer unter den Erlen und Weiden an seinem Ufer entlang. Äschen, das sie springen sah, wunderte sich, machte ein Männchen und spitzte die Ohren, da war sie aber schon wieder weit weg. Und als sie durch die Schleedornbüsche des Waldes schlüpfen wollte, hielten sie sie mit ihren dornigen Fingern fest und knarrten, »Wohin, so geschwind, du eiliges Kind?« Sie bog ihnen vorsichtig die Zweige beiseite und antwortete, »Ich hab keine Zeit, mein Weg ist noch weit.« Der Rabe, oben auf dem höchsten Baume, war vor Alter schon ganz heiser geworden, drehte den Kopf, blinzelte mit einem Auge zu ihr hinüber und krächzte, »Krarr, krarr, wer rennt denn da?« Aber sie hielt sich nicht auf, nickte dem Alten im Weiterlaufen nur einen Gruß zu und rief ihm hinauf, »Immer schnelle, du schwarzer Geselle!« Wo der Wald dunkel wird, steht ein alter Turm. Darin wohnte zu jener Zeit ein Uhu. Er hockte vor seiner Haustür, sträubte die Federn, rollte die gelben Augen und fauchte, »Uhu, Uhu, was willst du?« Sie blieb einen Augenblick bei ihm stehen, schöpfte nach dem schnellen Lauf Atem und antwortete, »Zum Paten, zum Paten, der wird mir raten!« Da ärgerte sich der Uhu, weil er bei Nacht sehen konnte, glaubte, dass er alleine klug sei, fauchte noch einmal, ging in sein Haus und schlug die Haustür hinter sich zu. Blondherrchen lief eilends weiter, immer am Bach entlang, und auf einmal sah sie einen hellen Schein. Der kam aus der Studierstube des Paten, und dicht dabei stand die Wiege des Waches, in der Tat. Der Pate war ein alter Mann mit seinem langen, weißen Bart, einer großen, krummen Nase und einer Brille darauf. Aber durch die Gläser schaute er Blondherrchen freundlich an. Sie gab ihm die Hand, machte einen Knicks und lächelte ihm freundlich zu. Da schlug er das große Buch zu, darin er gerade gelesen hatte, und fragte, »Wen haben wir denn hier?« antwortete sie, »Ich bin euer Patenkind, Blondherrchen. Großmutter hat gesagt, ihr würdet mir beistehen. Sie ließe schön grüßen und wäre bereits tot.« Da nickte er mit dem Kopfe, brummte allerlei in den Bart, was sie nicht verstand, und fragte sie, warum sie zu ihm in den dunklen Wald gekommen wäre und worin er ihr beistehen könne. »Ich habe sehr lange auf Krauskopf gewartet,« antwortete sie, »Wir wollen uns heiraten,« fragte der Pate, »Wo ist denn Krauskopf?« antwortete sie behende, »Ach, wenn ich das wüsste, dann wäre ich nicht den weiten Weg zu euch in den dunklen Wald gelaufen, sondern lieber zu ihm hin.« »So müssten wir einmal Umschau halten, wo wir ihn finden,« meinte der Pate, nahm sie bei der Hand und stieg mit ihr den Turm hinauf, wo der Uhu wohnte. Der tat, als ob er schliefe, weil er sich über den Besuch ärgerte und keine Aufregung liebte. Oben hielt der Pate Umschau. Er schaute nach rechts und schüttelte den Kopf. Er schaute nach links und schüttelte den Kopf. Er schaute geradeaus und schüttelte den Kopf, drehte sich nach der vierten Seite, schaute auch dorthin und schüttelte abermals den Kopf, denn von Krauskopf war keine Spur zu entdecken. Und Blondhärchen machte es wie er, schaute nach allen Seiten hinaus und schüttelte viermal den Kopf, denn auch sie konnte keine Spur von Krauskopf entdecken. Sprach der Pate, »Liebes Kind, soweit die Sonne scheint, ist keine Spur von Krauskopf zu entdecken. Aber vielleicht ist er drüben auf der anderen Seite, wo es jetzt dunkel ist. Da scheinen sie mir die Straßenlaternen noch nicht angezündet zu haben. Reiche mir deine Lampe her, damit ich einmal hinüber leuchte.« Das Tatblondhärchen Der Pate befestigte das Lämpchen an einem langen Stab und siehe, es warf einen hellen Schein in die weite Welt hinaus, über drei Berge und über drei Meere, gerade in ein Zimmer auf der anderen Seite der Erde hinein. »Schau einmal hin, Blondhärchen«, sagte der Pate. »Über drei Berge und über drei Meere und antworte.« »Ich weiß es nicht ganz gewiss. Der da sitzt, Schreibfeder in den Händen, sieht aus wie Krauskopf und doch auch wieder nicht, wenn ich nur seine Stimme hören könnte.« »Wir wollen ihm Botschaft senden, damit er uns antwortet«, sagte der Pate. »Aber dazu brauche ich einen langen, langen Faden. Reile nach deinem Häuschen, liebes Blondhärchen, wickele dein Goldgespinst zu einem großen Knäuel zusammen, packe das auf einen Schlitten und bringe es her.« Blondhärchen ließ sich das nicht zweimal sagen, lief eilends davon, vorbei an dem Uhu hinter seiner Haustür und vorbei an dem Raben, der ein Auge zugemacht hatte, schlüpfte durch die Schleedornbüsche, die sie diesmal gern durchließen, erschreckte durch ihren schnellen Laufhäschen beim Kohl im Bauerngarten und holte einen Schlitten herbei. Da hinauf packte sie ein großes Knäuel von ihrem Goldgespinst, band es fest, damit es bei der eiligen Fahrt nicht herunterfalle, und machte sich wieder auf den Weg zum Paten im dunklen Wald, immer am Bächlein entlang. Häschen war auf und davon. Die Schleedornbüsche knarrten verdrießlich, als sie mit ihrer Last vorbeikamen. Der Rabe hatte auch sein zweites Auge zugemacht, schlief aber nicht, sondern dachte darüber nach, und der Uhu war aus dem alten Turme ausgezogen. Es war ihm dort so unruhig geworden, und das konnten seine Nerven nicht vertragen. Der Pate stand noch auf dem Turm und wartete auf sie, nahm das große Knäuel in die Hand und warf es in die weite Welt hinaus. Es flog über drei Berge und über drei Meere, gerade in das Zimmer hinein, dahin auch das Lämpchen leuchtete. Nun sprich zu dem Manne, gebot der Pate, und Blondherrchen rief, bist du es, Krauskopf, der dort sitzt, schreib wieder in Händen, dann antworte mir, ich bin Blondherrchen. Ihre Worte liefen an dem langen, langen Faden entlang, dessen eines Ende der Pate noch in der Hand hielt, über drei Berge und über drei Meere hin, bis zu dem Manne, mit der Schreibfeder in Händen. Er blickte auf und murmelte, zweieinhalb und dreieinhalb sind ... Ah, es ist Krauskopf, rief Blondherrchen. Aber ich verstehe nicht, was er sagt, so sprach er früher niemals. Hm, ich verstehe seine Worte, denn ich kenne die Welt, sagte der Pate und schüttelte den Kopf traurig. Er liegt in einem bösen Zauber und nur du allein kannst ihn retten. Dazu war Blondherrchen gleich bereit und wollte alsbald die Reise antreten, aber der gute Pate hielt sie zurück und sagte, warte, dass ich dir ein Wägelchen baue, sonst kommst du nimmer an das Ende der Welt. In meinem großen Buche steht ein Rezept dazu. Er suchte lange in dem großen Buche, schlug immer eine Seite nach der anderen um und endlich fand er das Rezept. Lass es einmal und zweimal, denn es war sehr schwer zu verstehen, und baute danach für Blondherrchen ein Wägelchen. Dieses lief wie der Wind, sagte Töf-Töf und stank fürchterlich, aber das konnte der gute Pate nicht heilen und Blondherrchen machte sich nichts daraus. Nun fahre wohl, liebes Kind, sagte der Pate. Über drei Berge wird dich das Wägelchen wohl bringen, dann musst du sehen, wie du über die drei Meere kommst und halte dich recht fest und lass dein Lämpchen einen hellen Schein vor dir herwerfen. Die letzten Worte hörte Blondherrchen schon nicht mehr, denn das Wägelchen fing an zu rennen, den Faden entlang, über Stock und Stein, so schnell wie der Wind und noch schneller. Hopp, über den ersten Berg, hast du nicht gesehen, über den zweiten Berg, dass die Funken stoben. Über den dritten Berg, und dann stand es am Meere. Alle Leute, die es rennen sahen, schrien laut auf vor Schreck und schlugen die Hände über dem Kopf zusammen und wunderten sich über Blondherrchen-Slocken, die wie eine Fahne hinter ihr herwehten. Als sie dann bat, ihr lieben Leute, helft mir doch über das Meer, ich suche ja den Krauskopf, und bewahrt mir dieweil mein Wägelchen auf, bis ich des Weges wieder zurückkomme. Da riefen sie, wir wollen mit dem Untier nichts zu schaffen haben, das bringt uns alle zu Tode. Als sie aber so inständig weiter bat, sagten die Leute endlich, wohl an, wenn du das Untier selbst in einen Stall sperren willst, so mag es sein, aber was gibst du uns, dass wir dich auch noch über das Meer fahren, wir sind arm, und umsonst ist nur der Tod. Ach, wie schlimm ist doch die Welt, und wie sehr hat Großmutter recht gehabt, dachte da Blondherrchen, und laut sagte sie, liebe Leute, ich bin ein armes Kind und habe nichts, womit ich euch bezahlen könnte. Gib uns deine Locken, riefen sie da. Es sah gar lustig aus, als sie im Winde so hinter dir herflogen. Nehmt sie hin, sagte Blondherrchen, schnitt sich eins, zwei, drei mit einer Schere die schönen blonden Locken ab, band sich ihr Halstuch um den kahlen Kopf, und die Leute führten sie in einem Schiff über das erste Meer. Drüben wanderte sie wohlgemut weiter, immer an dem Faden entlang, und ehe sie sich's versah, stand sie am zweiten Meere. Mit freundlichem Wort und Lächeln bat sie die Schiffer, die dort wohnten, sie an das andere Ufer zu fahren, Sintemal sie Krauskopf suchte. Es ist unser Handwerk, die Leute hinüber zu fahren, antworteten die Schiffer. Aber was gibst du uns dafür? Da starb ihr das Lächeln auf den Lippen, und sie sagte ängstlich, ich, armes Kind, habe ja nichts, euch zu geben. Gib uns dein sonniges Lächeln, riefen die Schiffer. Hier bei uns ist es rau und neblig, und die liebe Sonne scheint nicht oft. Da soll uns dein Lächeln die Welt hell und sonnig machen. Ach, ich werde es doch nie wieder brauchen, seufzte Blondherrchen. Worüber soll ich denn lächeln? Die Welt ist ja so schlimm. Aber dafür müsst ihr drüben auf mich warten, bis ich wieder zurückkomme. Und sie ließ ihn ihr sonniges Lächeln, und die Schiffer brachten sie hinüber. Und weil ihr anfing, bange zu werden, und sie sich gar so einsam fühlte, begann sie leise vor sich hin zu singen. Das machte ihr Mut, und sie sang lauter und lauter. Und es war das Lied, das sie von der Nachtigall im Rosenbusch gelernt hatte. Auf einmal stand sie am dritten Meere. Und als die Frauen, die dort ihre Wäsche wuschen, hörten, warum sie in die weite Welt zöge, weinten sie und waren gleich bereit, ihr zu helfen. Bezahlung wollen wir dafür nicht, sagten sie, denn wir tun es gern. Aber du könntest uns wohl etwas schenken. Unsere Männer müssen weit über Land ziehen, um Arbeit zu finden. Da würde es ihnen solch ein Trost sein, zuweilen von uns und den Kindern zu hören. Unsere Stimmen reichen nicht bis zu ihnen, doch deine ist stark und jung, die werden sie vernehmen. Schenke uns deine Stimme. Das arme Blondherrchen wurde sehr betrübt, denn Krauskopf liebte ihre Stimme, und sie hatte sich gedacht, ihm den Heimweg durch ihre Lieder zu verkürzen. Aber es half nichts, über das Wasser musste sie doch hinüber. So ließ sie ihre Stimme den Frauen. Die brachten sie an das andere Ufer und versprachen, dort auf sie zu warten. Drüben geriet sie bald in eine große Stadt mit vielen hohen Häusern, Türmen und Schornsteinen, und viele, viele Menschen liefen, so schnell sie konnten, an ihr vorüber, und kein einziger hatte Zeit, sie auch nur anzugucken oder gar ihr Guten Tag zu sagen, oder sie zu fragen, was sie wolle. Da fühlte sie sich verlassen als im dunklen Wald bei dem Raben und dem Uhu, und wenn ich der Faden gewesen wäre, hätte sie nicht gewusst, wo aus und ein. Aber der führte sie vorbei an das Königsschloss und durch breite Straßen und zuletzt durch enge Gassen, wo die Häuser hoch und dunkel sind. Und in das allerdunkelste Haus hinein leitete er sie. Und wo er durch ein Schlüsselloch in das Zimmer schlüpfte, pochte sie an die Tür. Niemand rief herein. Da wartete sie noch eine Weile, und dann ging sie in das Zimmer hinein. Dort saß ein Mann am Tische, Schreibfeder in Händen, und murmelte, siebeneinhalb mal fünfunddreißig sind. Da erkannte sie Krauskopf, lief zu ihm hin, schlang die Arme um seinen Hals und sagte leise, denn laut konnte sie nicht sprechen, weil sie doch ihre Stimme verschenkt hatte. Endlich hab ich dich gefunden, und nun wollen wir uns zusammen auf den Heimweg machen. Aber er sah sie an und kannte sie nicht. Vor Schreck schlug Blondherrchen die Hände über dem Kopf zusammen und flüsterte, »Bin ich denn nicht Blondherrchen? Und hast du denn das Häuschen mit dem Rosenbusch und der Nachtigall großmütig ins Grab und deine Ochsen ganz vergessen?« Da wunderte sich Krauskopf, dass er an all das nie wieder gedacht hatte, und fragte, »Wenn du Blondherrchen bist, wo hast du denn deine schönen blonden Locken?« »Ach, du liebe Zeit«, seufzte sie da. »Die Leute am ersten Meere waren so habgierig. Ich musste ihnen meine blonden Locken geben, damit sie mir das Wägelchen aufbewahren, das so schnell fährt wie der Wind.« »Du siehst so traurig aus. Blondherrchen hatte solch ein sonniges Lächeln«, sagte er. »Muss ich denn nicht traurig aussehen, wenn du mich nicht einmal kennst? Da brauch ich mein Lächeln überhaupt nicht«, antwortete sie. »Und da haben es die Schiffe vom zweiten Meere behalten, damit es ihnen nacht- und nebelfreundlich mache«, sagte Krauskopf, »so singe mir mit deiner klaren Stimme das Lied von der Nachtigall im Rosenbusch, dann will ich dir glauben«, antwortete Blondherrchen. »Meine klare Stimme gehört jetzt den Frauen vom dritten Meere, um ihren Männern Trost zu bringen.« Da tauchte Krauskopf seine Schreibfeder in das allmächtige Tintenfass, das vor ihm stand und murmelte. »Zweiundachtzig von hundertdrei sind«. Und Blondherrchen merkte, dass sein Herz zu hartem Golde geworden war und für nichts anderes Platz darin als für Zahlen und Zahlen. Und sie begann zu weinen, und die großen heißen Tropfen fielen auf das goldene Herz und machten es ein ganz klein wenig weich. Und das war ein Glück, denn morgen würde es hart wie Stein geworden sein und durch nichts mehr zu erweichen gewesen. Und auf einmal seufzte Krauskopf tief, ließ die Feder fallen, schaute Blondherrchen verwundert an und fragte, »Bist du, Blondherrchen? Woher kommst du denn und was willst du hier?« Vor Freuden weinte Blondherrchen noch heißere Tränen, und die machten sein goldenes Herz wieder ein klein wenig weicher, und er führte sich mit der Hand über die Stirn, seufzte abermals und sagte, »Ich habe so lange nicht an dich gedacht. Wie ist es nur möglich? Wir hatten uns doch in unserer Jugendzeit so lieb.« »Komm«, sagte sie da, »wir wollen nach Hause gehen. Jetzt wird es gar erst über die Maßen schön werden.« Er aber schüttelte den Kopf. »Später, liebes Blondherrchen, erst muss ich noch ein wenig rechnen. Das ist eine schwierige und wichtige Arbeit. Siebenundzwanzig mal fünfunddreißig sind...« Da machte Blondherrchen aber ein so betrübtes Gesicht und sah Krauskopf so flehend an, dass sich sein Herz umgedreht haben würde, wenn es nicht noch etwas golden gewesen wäre. »Goldene Herzen können das nämlich nicht.« Und er stand auf und sagte, »Gräme dich nicht so sehr, liebes Blondherrchen. Ich will mit dir zu Großmütterchens Grab unter dem Rosenbusch gehen und den ganzen Sommer bei dir bleiben. Wie sollen wir aber heimfinden?« »Antwortete Blondherrchen, der Faden wird uns heimleiten.« Da nahm Krauskopf aus der großen Truhe an der Wand viel gelbes Gold und steckte sich die Taschen voll. Das sah Blondherrchen nicht gern, denn sie fürchtete sich vor dem gelben Golde. Und dann begann er, den Faden zu einem großen Knäuel aufzuwickeln, denn nichts soll man herumliegen lassen. Man weiß ja auch nie, wozu es noch nützlich sein könnte. Sie gingen die Treppe hinunter, durch die schmalen Gässchen mit den hohen, dunklen Häusern und durch die breiten Straßen und vorbei an das Königsschloss bis zum Meere. Dort warteten die Frauen auf sie und freuten sich, dass Blondherrchen Krauskopf gefunden hatte und mit sich heimführte. Brachten sie über das Wasser und erzählten, dass ihre Männer bei der Arbeit so großen Trost durch Blondherrchens klare Stimme hätten. Da kam Krauskopf ein guter Gedanke, denn er war sehr klug und er sagte, »Seht, ihr Frauen, welchen wunderbaren Faden wir hier haben. Daran ist Blondherrchens Stimme von dem Ende der Welt bis zu mir gelaufen. Nehmen eure Männer das eine Ende davon mit, so werden auch eure Stimmen sie überall erreichen und das würde sehr tröstlich für sie sein. Darum nehmt ihr den Faden und gebt uns dafür Blondherrchens Stimme zurück.« Das sahen die Frauen ein, nahmen den Faden, gaben Blondherrchens Stimme zurück und freuten sich über den Tausch. Blondherrchen aber rief, »Ach, du kluger Krauskopf!« und würde ihn dankbar angelächelt haben, wenn sie ihr Lächeln noch gehabt hätte. Dafür sang sie ihm das Lied, das sie von der Nachtigall im Rosenbusch gelernt hatte, und ihm wurde dabei sehnsüchtig und doch auch wohl zumute. Am zweiten Meere standen die Schiffer noch bereit und sagten zu Blondherrchen, »Gut, dass du endlich kommst! Für dein bisschen Lächeln hätten wir wirklich nicht noch länger auf dich warten können!« sprach Krauskopf, dem der Tausch soeben wohl behakt hatte, zu ihnen, »Liebe Schiffer, was wollt ihr überhaupt mit Blondherrchens lächeln? Wie kann euch das wohl Nacht und Nebel erhellen? Seht dagegen, was wir hier mit uns führen. Es ist ein Lämpchen mit herrlichen Eigenschaften. Steckt ihr es auf einen hohen Stab, so wirft es seinen Schein weit hinaus und zeigt euch in Nacht und Nebel sicher den Weg durch die wilden Wasser nach Hause. Nehmt ihr das Lämpchen und gebt uns dafür Blondherrchens Lächeln. Mir deucht, ich schlage euch da einen Tausch vor, mit dem ihr wohl zufrieden sein könnt.« Das deuchte den Schiffern auch. Blondherrchen erhielt ihr Lächeln zurück und rief, »Nun bin ich wieder wie früher, nur mein Haar fehlt mir noch.« »Das werden wir auch noch kriegen,« sagte Krauskopf und war sehr stolz auf seine Klugheit. Drüben am dritten Meer fuhren die Männer sie rau an. »Kommt ihr endlich!« »Meint ihr etwa, wir hatten nichts Besseres zu tun, als Maul auf dem Pfeil zu halten und auf euch Landstreicher zu warten?« »Ängstlich«, sagte Blondherrchen, »gab ich doch euch all meine Locken, auf das ihr wartet!« »Riefen sie, »armselige gelbe Locken! Es ist ein schlechter Lohn, den wir uns da ausbedungen haben!« Krauskopf spitzte die Ohren. »So gebt uns die gelben Locken zurück! Wir wollen euch mit etwas anderem bezahlen!« »Ihr seid Lumpengesindel und Spitzbugenvolk!«, schrien die Männer erbost. »Und geht darauf aus, arme, ehrliche Menschen, die sich ihr täglich Brot kümmerlich verdienen müssen, ins Unglück zu stürzen! Schreckliches haben wir erlebt! Das Untier, das die Dirne uns hier gelassen hat, ist toll geworden und aus dem Stalle ausgebrochen! Wie rasend fuhr es umher, richtete großen Schaden an, rannte ehrbare Leute über den Haufen und füllte die Luft mit so hellischem Gestank, dass die Vögel betäubt zur Erde fielen! Mit Mühe und Not haben endlich die Mutigsten von uns das Untier totgeschlagen!« Da rang Blondherrchen vor großem Schrecken die Hände, und Krauskopf bedachte, was sie alles um seinetwillen ausgestanden hatte, ließ das Gold in seiner Tasche klingen und sagte, »Führt uns über das Wasser, ihr Männer, und gebt uns Blondherrchens gelbe Locken heraus, die ihr doch nicht brauchen könnt! Ich will euch gelbes Gold dafür bezahlen!« Die Männer stießen sich untereinander an und blinzelten sich zu, denn der Tausch schien ihnen sehr vorteilhaft. Als sie am anderen Ufer angelangt waren, griff Krauskopf in die Tasche und gab ihnen für die gelben Locken etliche gelbe Goldstücke. Und er sagte, »Das ist nun einmal so! Jetzt heißt es, die Füße in die Hand nehmen und tapfer darauf losmarschieren!« »Gar so weit kann es ja bis Großmütterchens Grab unter dem Rosenbusch nicht mehr sein!« nahm Blondherrchen bei der Hand und marschierte mit ihr darauf los. Den ersten Berg hinauf waren sie fröhlich und guter Dinge, und die andere Seite hinunter war's eine Lust, so rasch sprang sie über Stock und Stein. Aber der zweite Berg war steil, und die Sonne brannte heiß hernieder, und Blondherrchen wurde müde und bat, »Och, geh du voran, Krauskopf! Ich will mich indessen auf diesen Stein setzen und ein wenig ausruhen, dann komme ich dir schon wieder nach.« »Ja, das wäre mir eine schöne Geschichte,« antwortete er. »Du bist so klein und könntest mir in der großen Welt verloren gehen. Da will ich dich doch lieber den Berg hinauftragen. Nachher geht's dann wieder ganz von selbst lustig bergunter.« nahm Blondherrchen auf seine starken Arme und trug sie auf den Berg hinauf. Die andere Seite hinunter ging's dann wieder Hand in Hand, aber fein bedächtig, denn auch er war müde geworden. Nun stand der dritte Berg vor ihnen, hoch und sehr steil. Da klagte Blondherrchen, »Nimmer kommen wir da hinauf! Ach, wie fuhr es sich doch so bequem in dem Wägelchen!« Er aber sprach ihr Mut zu und nahm sie wieder auf seine starken Arme. Die Sonne brannte immer heißer, der Berg wuchs immer höher, helle Schweißtropfen ran Krauskopf von der Stirn, und seine Knie begann zu zittern. Er biß die Zähne zusammen und keuchte mit Blondherrchen noch etwas höher. Dann ging's aber nimmer. Da sagte er, »Ich glaube, es ist das Gold in meinen Taschen, das so schwer auf mir lastet und mir den Weg so sauer macht. Sitz ein wenig ab, Blondherrchen, in das ich meine Taschen umkehre. Später hol ich mir das Gold dann wieder.« Und er tat es, und das gelbe Gold gleiste höhnisch in der Sonne und lief den Berg hinunter, den Krauskopf es eben heraufgetragen hatte, und sprang unten in einen tiefen Abgrund, als dass es verschwunden war, und man niemals wieder etwas davon gesehen hat. Als Krauskopf das wahrnahm, da seufzte er tief, denn er hatte das gelbe Gold sehr lieb gehabt. Aber das Seufzen half nichts. Dann nahm er Blondherrchen abermals in seine Arme, und siehe, ihm war so leicht zu sinne ohne das Gold in deinen Taschen, dass er sie mühelos bis zur Spitze des Berges hinauftrug. Und von oben schauten sie gerade in das heimatliche Tal hinab und jauchzten laut und sprangen eilend den Berg hinunter. Und unten im Tal sprang ihnen das Bächlein entgegen, hatte sich ein Kranz von Vergissmann nicht aufgesetzt, und hieß sie willkommen. Und über die Hügel wogte das gelbe Korn wie ein goldenes Meer, und die Rosen auf Großmutterchens Grab dufteten, und die Nachtigall sangen, und die Ochsen sagten muh. Und auf der Schwelle des Häuschens stand der Pate, lächelte freundlich und sprach, »Seid mir gegrüßt in der Heimat, liebe Kinder. Aus dem dunklen Wald bin ich hierher gekommen, um euch das Häuschen in Stand zu setzen, wo ihr künftig miteinander wohnen werdet. Und sie sahen mit Freuden, wie gut und reichlich der Pate alles instand gesetzt hatte. Es fehlte nichts, vom Schinken unter den Dachbalken bis zum weißen Sand auf dem Fußboden. Und Blondherrchen küsste dem Paten die Hand für alles Gute, das er ihnen getan hatte. Und er deutete auf das Ehrenfeld. »Seht, wie viel Gold für euch gewachsen ist, in das ihr fortwaret. Und den Flachs im Dachkämmerchen soll Goldherrchen auf ihrem Rädchen zu Goldgespinst spinnen, damit er webe euch Linn und Gewand davon webe.« Da fischte Krauskopf in seinen Taschen umher, fand zuallerunterst in einer Ecke noch ein Goldstück, das er hervorzog, und er zeigte es dem Paten. »Dieses Goldstück ist alles, was ich mir aus der weiten Welt mitgebracht habe. Aber was ist genug, um Blondherrchen ein goldenes Ringlein zu machen, zum Zeichen, dass ich ihr immer Treue halten und sie nimmer verlassen will.« Und so geschah es. Und alle waren wohl zufrieden damit. Blondherrchen, der Pate und Krauskopf auch. Das war das Märchen von Blondherrchen und Krauskopf. Wenn es dir gefallen hat, lass mir gerne ein Abo, einen Kommentar und einen Daumen hoch da, damit YouTube das Video auch anderen Nutzern vorstellt. Wenn du magst, hören wir uns bald wieder. Aber jetzt... Schlaf gut!